Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. What's good, ladies and jadies? Welcome back. Es isch Mittwoch, ihr wisst, was für Zeit es isch. Rap Wednesday, so wie jeden Mittwoch. Der heutige Gast, JK, ganz geiler Siech, er ist schon am Warten. Und ja, ich würde sagen, wir fangen an. What's good, homie? What's good? Hörst du mich? Ja, Mann, man hört dich. Schön, bist du da. Danke, ey, danke für die Einladung, wirklich. Geile Sache. Jo, meine Freunde. Ah, Papuche angelegt natürlich. Ja, immer um ja, oh, Papuche um hier. Papuche Gang Papuche ist muss immer hier. sein. Ah, Papuche jetzt. Gang ist immer. Am besten stell dich kurz mal selber vor. Hallo zusammen, hallo Bern vor allem, Mann, meine Lieblingsstadt. Mein Name ist JK. Ich und der Big Boss kennen uns eigentlich vor allem durch die Musikszene. Ich bin ja schon lange in dem Game und ja, Mann. Ja, was soll ich was anderes von mir wissen? Ich rappe seit jetzt dann fucking 18 Jahren und im Game bin ich vielleicht schon jetzt etwa seit 10 Jahren, ja. Ja, was hast du so Herkunft so? Wo bist du so aufgewachsen? Bist du schon immer in Zürich aufgewachsen? Oh ja, ich bin gebürtiger Oetwiler. Das ist ein kleines Dorf in Zürich-Oberland, Oetwil am See. Und meine Mutter ist von Finnland und mein Vater kommt von Ghana, Westafrika. Aber ich bin eigentlich immer bei meiner Mutter aufgewachsen. Mein Vater hat die Familie verlassen, als ich 7 war. Ja, mit 16 habe ich angefangen zu rappen. Eben klar, meine Einflüsse sind vor allem 36 Mafia gewesen. Du kennst es halt, wir sind nicht gleich alt. So 36 Mafia, Ludacris, Diplomat und all das Ganze so. Klar, alles angefangen hat natürlich mit Tupac, oder, Bro? Warum Genau. JK Devonte? So, wie bist du auf den Namen gekommen? Ist eine lustige Geschichte. Mit der Name ist entstanden. Ich habe mir immer gesagt, wenn ich einen Sohn habe, will ich, dass er Devonte heißt. Wo auf jeden Fall sehr Style und Flow, alles zusammen, Drip, Flash. Wir schauen uns sonst mal den ersten Videoclip an für heute Abend. Makelele, JK Devonte. Weißt du, habe ich den Videoman gestresst, dass es V groß schreibt. Oh, mach Zürcher Hip-Hop hart. Bin für die Polizist zu schwarz. Plug Life, Drug Life, schau in Himmel Starlights. 4K in einer Stunde, Bruder, Wahrheit. Früher der krass, heute ist er broke. Ich gang drauf auf Bühne wie der Post. Niggas fragen mich, was ich smoke. Gorilla Glue pur, meine Augen rot. Bro, ich will eben auch Streamer werden, Mann. Du musst mir dann ein bisschen Tipps geben, Bro, Mann. Kein Problem, Ja, ich Bro. find- Da. Gibst Bescheid, hilf Ich hab dir. Wär geil. Ich habe meinen Bruder YP dabei. Das ist mein Jüngling. What up? Der Typ rappt auf Englisch, Alter. Er ist auch aus Pasadena. Also das ist dann wirklich ein Amerikaner dann auch, Mann. Der Siech hat's drauf, der ist die Zukunft. Ja, der letzte Clip, den wir vorher angeschaut haben, ganz geile Location, ist ganz strub dort. Wo bist du dort gewesen? Ist das Zürich, gell? Das Oder ist, ja, das ist Selfie Hotel gewesen. Es hat mal eine Weile lang so ein Selfie Hotel gehabt mit so mehreren Räumen und so und dann wir sind einfach dort gegangen und haben dann einen Videoclip gedreht. Geil. Wer macht denn aber die Videoclips so? Hast du da jedes Mal einen anderen oder einen spezifischen einen im Team, der das macht für dich? Eigentlich nicht. Wir haben jetzt vor kurzem, also wir werden jetzt so ein bisschen so ein Pilotprojekt starten. Am Samstag drehen wir ein Video zum ersten Mal aus eigener Hand. Ich bin von vielen Videoleuten verarscht worden, habe da Tausende von Franken gezahlt für Videos, wo ich einfach sagen muss, look, die haben dann Tausende von Franken wollen, aber wo ich dann meine Wünsche geäußert habe, wenn ich gesagt habe, hey Broski, ich will das, das und das in meinen Videoclips, Bro, du kennst mich. Bro, du weißt als Rapper selber auch, wie das ist. Du hast gewisse Wünsche und die muss man doch einfach beachten. Wenn du noch zahlst für einen Clip, Bro, das sollte schon so sein, wie du es willst eigentlich. Wenn, ich meine, ja, wenn es einer gratis macht, dann okay, mach, was du willst, weißt du nicht mehr. Aber wenn du schon die Batze in die Finger nimmst, Bro, das sollte schon ein bisschen einigermaßen nach deinen Wünschen sein. Danke, Bruder, du Finde ich. verstehst mich. Weißt du, ein Rapper aus Bern, der Stana, der hat mir auch gesagt, so, hey Bro, du bist viel zu lieb. Was machst du, Mann, Alter? Es ist dein Video, du hast 1000 Stutz gezahlt. Wäre der Clip gratis, wäre es etwas anderes. Hättest du 200 Stutz gezahlt, ist etwas anderes. Aber Bro, wenn du auf Mundart Schweizerdeutsch rappst, Bro, wir werden sowieso nicht fett Kohle verdienen. Wenn du dann 1000 Stutz für ein Video blechst, Mann. Dann muss der, wie du jetzt gerade gesagt hast, Favela, Mann, dann muss der deine Wünsche einfach akzeptieren und eben, ja, Bro, der macht nie. Hast du Sonnenbrille angelegt? Musst du übrigens nicht, warte mal, sieht gut aus, Mann. Oh, ich Deine muss Augen sind langsam nicht wegen CBD macht mich müde, wegen dem. Wo wir auch jetzt CBD. Wie viele Clips hast du offiziell jetzt draussen? Hart ist, jetzt gibt es momentan nur Features von mir. Ich habe draussen vielleicht, sagen wir mal, vier Clips, aber ich habe mal 20 Clips draussen gehabt und leider hat YouTube unseren Account gesperrt. Da kommen wir gleich schon zur nächsten Frage. Mit wem hast du schon alles Feats gemacht bis jetzt? Also mit voller Stolz, wenn ich schon mit Bern da im Discord bin. Ich habe mit dem Desmond Death, Rap-Legende von Bern, einen Track gemacht. Ich habe mit dem Griot einen Track gemacht. Ich habe mit dem Livin geschafft. Ich habe mit dem Killer geschafft. Das ist ein Zürcher Rapper. Ich habe mit dem Skinny Stylus geschafft. Ich habe auch einen Track mit dem Jordan Parat. Der ist halt nie rausgekommen. PG Retro, das ist eine englisch rappende Crew. Sehr interessant, sehr interessant. Das Gespräch, Real Talk ist hier angesagt. Und sehr gute Antworten, sehr gute Fragen. Gute Community. Und wir schauen uns den nächsten Videoclip an. Ganz ein geiler Track, mal ein bisschen etwas Special. Hätte ich jetzt nie von dir erwartet, aber kommt ganz geil über. Und der Track heisst VIP. Oh ja, VIP, Afro Trap. Wird man in Mann. Zukunft mehr davon hören, weil ich habe gemerkt, Afro Trap feiern die Leute einfach mehr und ich habe viele Leute, die das supporten und gönnen zu euch und sagen mir, wie ihr es gefunden habt. Let's go. Let's get it! Being everywhere we go, we go. Chuka, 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 no wahala. Hey, JK. Oh yeah, all day. JK NSB, JK. Wir sind alle Ladies. Ja, die Lektion. Wir sind VIP, wir sind VIP, wir sind VIP. Was passiert? En el VIP. Summer Vibes. Was Style sagst du so, wenn du hörst JK auf Afro Trap? Was sagst du so dazu? Ganz geil, Bro. Also, was soll ich dir sagen, Mann? Es steht, es passt zu dir. Weißt du nicht mehr? Danke, Bruder. Danke, Es Bruder. passt zu dir, auch so outfitmäßig, so sehe ich dich schon. Und ich sehe schon Potenzial dort, Bro. Du weißt, man muss auch ein bisschen mehrere Schienen können fahren, aber. Ja, ich finde natürlich auch, wirklich, wie gesagt, jetzt momentan habe ich mir gesagt, ich werde mehr auf melodiösen Rap kommen in Zukunft. Ich will mehr Afro-Trap machen und wenn ich rappe, dann nur noch Drill, dann nur noch Drill Beats. Auf das gibt es hier sicher einfach mal Applaus. Applaus, Leute, Applaus. No, I love you guys. Aber das ist jetzt der erste Track, wo du so Afro-Trap-mäßig jetzt draussen hast, ja? Das ist mein allererster Track, wo halt visuell als Video noch draußen ist, ja. Es gibt noch einen Song auf meinem Album, der wird aber, werde ich auch ein Video machen davon. Das war mit Nas B und Lokita. Hättest du noch etwas zu diesen zwei wollen sagen? Also Naz B ist einer von meinen Mentoren. Er ist einer, der wirklich dafür gesorgt hat, dass ich nicht aufhöre mit Rap, dass ich mal etwas Neues ausprobiere. Er hat mich auch immer an seinen Live-Events geholt, dass ich einen Auftritt bekomme und hey, Lokita ist eine Kollegin, die habe ich durch den Naz B kennengelernt. Sie ist nicht immer bekannt gehabt. Sie ist halt eine brutale Sängerin, singt, hat so eine krasse Stimme und er hat sie dann spontan für den Track geholt und ja, so sind wir Kollegen geworden, ich und sie. Ich habe auch gute Artists, wo du kannst vielleicht in Zukunft, weißt du, ich kann, also eben, wenn ich dir wirklich das Herz will legen, ist der Denan Pro, weil er ist auch einer, der macht das Zeug auf Hochdeutsch und der hat Zukunft, der Mann hat Zukunft, also der wird mal gross, das weiß ich. Ja, aber ich habe jetzt ziemlich ausgebucht bis Ende Juli. Aber dann ab Ah ja, ich habe es Ende, auch gesehen, stimmt. ab Ende Juli tue ich dann aber schon wieder schauen, dass ich wieder ein paar habe. Und ich muss sagen, es kommen ganz geile Leute jetzt die nächsten paar Mittwoch müsst ihr alle einschalten. Oder schaut es auf YouTube an von mir aus, wenn es da ist. Auf YouTube ist es einfach cutted. Hier ist es uncutted. Hier sind keine Masken, hier ist the real one, the real face. Ja, hast du sonst noch musikalische Talente? Ich? Mhm. Ich kann nur rappen. Ich kann nicht mal Beats machen. Meine Homies machen meine Beats. Also Das ist ich habe das hure Glück gehabt, dass ich bei meinem Album eigentlich der beste, also besser gesagt der bekannteste Beatmaker, der erfolgreichste von Zürich hatte. Und das ist der Level von 8 Production. Die haben mich so ein bisschen unter die Fittich genommen und haben mich dann so, ja, die haben mich dann ein bisschen ins Label genommen und dann habe ich über ihr Label können das Album releasen. Was kann man noch so in Zukunft von dir erwarten, was musikalisch angeht? Was hast du noch so für musikalische Zukunftspläne, sag ich mal? Das Lustige ist, ich wollte ja aufhören mit Rap. Ich wollte aufhören mit Rap, weil es ist mir langsam zu viel geworden. Ich bin Vater geworden, also besser gesagt, meine Tochter ist schon 8 und ich habe also irgendwie keinen Bock mehr gehabt, gross. Und was ich aber dann irgendwann mir gesagt habe, hey, ich kann meine Fans nicht hängen lassen, weil inzwischen habe ich wirklich eine easy gute Fanbase. Von mir werden jetzt einfach erstmal Singles kommen, weil das Album habe ich gedroppt. Es sind schon bereits zwei Songs in der Pipeline und es wird aber doch noch eine EP kommen, die ich mit meinem Homie zusammen mache, wo ich jetzt nicht erwähne, extra, damit das eine Überraschung bleibt. Let's go. Wir schauen uns mal den nächsten Videoclip an. Sehr gute Gespräche haben wir hier geführt, Ladies and Jadies. Schön, seid ihr alle da. Ja, ich bin auch ein bisschen eine Quasselstrippe, man. Sorry Ja, aber für ich das, gern. man. Das Interview muss auch so sein und nicht so Stock im Arsch. Ja, nein, tschüss, ja, ciao, tschüss zusammen, ciao, gib Geld. Weißt du, nicht auf dem Style, sondern eher, ja, Bro, ganz entspannt, gemütlich, weißt du, auf familiärer Basis. Das finde ich auch gut, finde ich auch gut. Der nächste Clip, den wir anschauen, ist ganz krass. Scheine heisst er. Mit dem Das ist Homie genau Ray Levant. Habe ich es richtig ausgesprochen? Ja. Es geht nur um Scheine. Alle Old Heads warten auf den Cypher. Wir wollen Bags voll mit Chips, kein Zweifel. Zu viel Sense, große Augen sind am Grinden. Black Money Lifestyle, trag Designer. Hoch oben am Webben, whole squad am Sliden. Deep down am Smilen, das ist eben das Geile. Bitches geben High Five, Laptop in der Skyline. Demons am Verleiten, Selina macht mich high. Ja, danke dir für die Worte. Klicks doch, bleiben alles Neider. Schön an sie, Bitch, und klau ihm seine Kleider. Fang an bei der Schule, jetzt weisst, wenn ich meine. Der Elfer meine Größe, grad mit einer. Der schreibt, der JK, der Erste, der den Trap-Shit checkt hat in der Schweiz. Das ist genau so ein Kommentar, den ich hier sehe, wo, Bro, du liest mir aus meinen Gedanken. In meinen Augen ist das genau so. Ja, er ist wirklich der erste Schweizer Rapper, den ich richtig hard Trap habe gesehen, man, ist der JK gewesen. Kannst du mir sagen, was du willst. Let's go. Yes, Trap-Schiene, man, ganz harte Trap-Schiene. Der JK, der wohnt ist da, meine Ladies and Jadies, welcome. Ja, Mann. Bist du momentan in einem Label vertreten oder bist du allein? Bist du auf die eigene Schiene am Fahren, sozusagen? Also ja, eben, ich hatte einen kurzen Deal mit 8 Productions gehabt für das Album, aber eigentlich bin ich meine eigene Marke, ja. Ich bin nicht in einem Label, also ich bin nie nicht gesigned. Auf jeden Fall für Business-Anfragen könnt ihr gerne im JK direkt anschreiben auf Instagram. Wir schauen uns jetzt den nächsten Videoclip an. Million Minimum, 25K vor 5 Jahren. Wir leben die Scheiße mit eigenen Regeln, fick auf jeden Boom. Schon manchmal versucht, mein normales Leben, komme nicht zur Vernunft. Vertrau mir, Mama, deine Tränen sind sicher nicht geflossen umsonst. Wir jagen den Franken, wir brauchen davon 1 Million Minimum. 1 Million Minimum. 1 Million Minimum. 1 Million Minimum. Wir brauchen davon 1 Million Minimum. Ganz geil. 1 Million Minimum. 1 Million Minimum. 1 Million Minimum. Wir brauchen davon 1 Million Minimum. Ich mit meinen Jungs in dem Spotlight. Kein Broke Life, kein Scheiß, kein Blockfights. 1 Million Minimum. Plus 1 Million für meine Jungs. Frag den Richard, frag den Mangus. Bevor ich sitz, geb ich den Fuck drauf. Nie mehr Sorgen wegen Cash haben. Will mit den Bros ein geile Flash haben. Alle deine Jungs sind alles nur Poser da. Mini, alles, Brothers, fresh, klug und loyal. Fuck auf Fame, wie man the Money rain. Doch amigs ist es hart mit dem scheiß Game. 1 Million Minimum. Einige Million Minimum. Sag nur lang Cash. Hast du Twitch, YouTube, Insta, TikTok, Twitter und so weiter, OnlyFans? Hast du? Ja, ich habe OnlyFans. Nein, ich habe eigentlich alles und wir finden mich überall gleich. Eben, /JKDevante. Überall gleich. Wir schauen uns jetzt einen ganz speziellen Favorit von mir an. Und let's go, Switch. Homie, bin unterwegs mit Guns und was das? Prostituierte und Hustlers. Live in Rap, Schnauze, sitz up. Hast deine 5 Minuten gehabt, dir läuft Zeit ab. Rap Scheiße, nicht Fisherman, kein TikTok. Deine Musik ist für die Katz, Whiskas. Ich komme und schaue und gewinne wie Cäsar den Stern. Symbolisch überfahr, wenn ich einfahr Supreme. Cut Life vom Gürtel von Goyer. Meine Börse ist Luise und sie kommt wie Aroma, wie Aroma, wie Aroma. Kaboom! Motherfucker, ich bin zu für euch Niggas. Was für ein Rapper. Ah, Motherfucker, ich bin zu heiß für euch Niggas. Yeah, Motherfucker, ich bin zu heiß für euch Niggas. Ah, Motherfucker, ich bin zu heiß für euch Niggas. Zu heiß für euch Niggas. Bat mich an! Dein Boss in deinem Job sieht dich nur als in Limbo. Die Schlampe, sie blut, ein Jahr gratis Flamingo. Flamingo. Nein. Dreh ab wie der UFO, doch bin kein Berliner. Dein Vater, er sagt, ich seh aus wie ein Dealer. Ich bin so crazy, weil ich bin nicht Wheeler. Lueg, der Beat ist vom Level, mit Lio und Live in ein anderes Level. Nenn mich der General, ich bin Penner. Am HB mit 80 Grad Bier aus dem Das Denner. ist ja geil. New Aura, das Amen. ist das Label und der YouTube-Kanal vom dem Homie, der Levin, hä? Vom Liven. Ja, Liven, genau, vom Liven. Liven. Ja, Liven. von ihm kann ich nicht viel erzählen. Gut, Ich dann, bin ihm mega dankbar, dass er mich bei Zeus mitmachen, weil das hat mir einen uhuere Push gegeben. Und ja, jetzt, wo er natürlich so erfolgreich ist, hat er ein bisschen weniger Zeit. Er hat natürlich seinen Fokus jetzt auf seine Karriere und ich wünsche ihm nur das Beste. Starter Gang, das ist noch. Starter Gang ist die Crew vom Skinny, ja. Genau, das ist nämlich der nächste Videoclip, den wir anschauen, vom Skinny. Ist ein Knife mit dem Levin wieder, do, der JK und der Skinny Styles. Let's go, wir switchen über und ziehen uns den Clip rein. Viel Spaß. Bless your Trap, das ist Plan B. Hole den Cash für den AP. Bless your Trap, das ist Plan B. Fiend sind da für den Male. It's a knife. Robbe deine Jungs für HP. It's a knife. Du verlierst grad den HP. Bless your Trap, das ist Plan B. Hole den Cash für den AP. Bless your Trap, das ist Plan B. Fiend sind da für den Male. It's a knife. Robbe deine Jungs für HP. It's a knife. Du verlierst grad den HP. Huren sind sie am Trappen. Rief Free Sauce, Free Sauce. 10 Minuten, deine Bitch, mein Dick, Lipgloss. Portemonnaie ist voll, ich pull den Fanta oder Sprite, Nigga. Down mit Chicanos, Balkan, Loco, keine Quiet Niggas. It's a knife 21 in meinem Lauf, Nigga. Klau dein Mac, Kohle Grand, doch ich lauf, Nigga. Augen Tony wie der Dizzy Ride. Scheiße Fashion, kein Off-White. Fake Niggas I don't like. Blieb der König, Hard Drops Mike. Bless your Trap, das ist Plan B. Let's go! Bless your Track, das ist Plan B. Skin Style is a Knife mit dem Liven und JK, der Wort. Ganz ein kranker Clip, man. Ganz geil gemacht. Beat. Absoluter Hammer Beat, man. Ich liebe den Beat so krass, man. Das ist richtig heavy, man. Richtig nice. Wie Zu du dem sagst- Track gibt es auch eine lustige Geschichte. Eigentlich sind auf dem Track eigentlich mal fünf Leute gewesen. Und ich sage ja in dem Lied, Free Sauce, Free Sauce. Der eine Homie, der auf dem Track ist in den Knast gekommen. Und darum habe ich nachher ihn geshoutoutet und Free Sauce gerufen. Er ist damals noch draußen gewesen und hat mit uns den Track gemacht. Aber es war kurz davor gewesen, dass er in den Knast hat nachher müssen. Und danach ist es dann schlussendlich so geworden, dass der Live in den Track gehört hat, auf den Track hat wollen. Und dann am Schluss sind dann nur noch wir drei auf dem Track gewesen. So, das war's mit den Fragen. Allgemein, wir haben nur noch die Fun-Fragen und wir haben noch einen Videoclip, den wir anschauen. Und das wär's dann gewesen. Okay, Ich bis jetzt bedanke mich ganz viel, geil viel gewesen. mal. An dieser Stelle hast du noch Shoutouts, was hast du rausgeben jetzt für dich? Ja, machen jetzt gross. Ich habe so viele Leute, ich habe so viele Leute und dass ich extra jetzt kein Shoutout rausgebe, dass ich niemand vergiss. Also ein grosser Shoutout natürlich an Denan. Er ist jetzt in den Chat hineingekommen und hat auch geschrieben. Das bedeutet auch, dass er dich entweder abonniert hat oder irgendetwas gemacht hat, dass er auf jeden Fall da mitgeschrieben hat, weil sonst habe ich jetzt niemand da gesehen gehabt von meinen Leuten, obwohl tausend Leute natürlich wieder versprochen haben, dass sie sich anschauen. Aber zum Glück gibt es Highlights, die kommen. Ich weiß immer, das schauen die Leute immer im Nachhinein. Das ist wie meine Live-Videos. Zurück eben, ja, darum eben. Shoutout an ihn, Shoutout an Level und an 8 und Shoutout an alle Leute, die bei diesen Videos, die heute gelaufen sind, mitgewirkt haben und mit mir Musik gemacht haben. Alle zusammen Applaus. Ich danke euch allen. Starke Und ich freue mich schon, wenn ich dann mehr von dir kann schauen kann. Ich werde dann natürlich definitiv abonnieren und dann freue ich mich dann, wenn ich da irgendwann einmal auch vielleicht mal kann mit dir mit gamen. Ja, auf jeden Fortnite Fall. oder Ja, whatever. wir sind sehr connected jetzt. Wir sind jetzt sowieso connected to the world. Ich würde sagen, Das bis sind wir. vorwärts. Wir werden uns gegenseitig pushen. Das ist safe. Definitiv. Keine Frage. Du hast meinen ewigen Support, du hast meinen ewigen Support, Bruder. Ja, Mann. Welcome to the fam. Und wir switchen und schauen uns den nächsten Clip an. Let's get it. Bleib mir nicht auf der. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du weißt, Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Plain, plain, JK, JK. Hey. Alle meine Schuhe bleiben sauber. Hocken nicht im Regen, nicht mehr nur. Kapuze mit oben wie die Kohle. Investieren alles in die Uhren. Schon seit Jahren sagen sie, du bist durch. Komm schnell ein bisschen, zeig mal durch. Zeig, wie's läuft, plötzlich hebt es Sonne. Redest nur noch mit denen Donnen. Meinst du, das alles da kommt aus dem Nichts? Du bist noch jung, ich könnte dein Vater sein, frag deine Leute. Du hast noch Panini gesammelt, wo wir geklopft haben in den Club. Du kannst froh sein, wenn du ruhig schlafen kannst in der Nacht, Nacht, Nacht. Sie können ruhig kommen, sie finden nichts, Bro, wir haben alles sauber gemacht, gemacht, gemacht. Machen das alles nicht nur für den Cash, der Druck ist zu groß, wir brauchen den Flash. Schei ist zu hart und ich bin zu fresh. Baby, nimm meine Hand, wir fliegen weg. Rollie Datejust, Valentino Bag durch die Scanners. Weißt, ich chille 365 Tage im Trennen. Ja. Alle reden noch von Drip, aber auch nochmal ein Whip. Machst auf die Leere, hast kein Shit. Trägst schon Rollie, wo nicht dick. Scheiß auf deine ganze Clique. Cruise im Hemd mit der Bitch. Zeig ihr mein nächster Hit. Sind schon lange für ein Ding, ja. Hey, sind schon lange für ein Ding, ja. Check auf Familie, du weißt, wie's läuft. Ja, stack den Money für den nächsten Kauf. Ja, alles, was los ist, bring ich der Frau. Nach dem Schaffen wird gekifft, schalte neben wie beim Drift. Kette ist zu breit für mein Knick. Der Clip ist einfach genau so geworden, wie ich ihn will. Ja, Mann. Ja, nein, geil, Bro, ich muss sagen, ganz geil, Respekt, man, Shout out, man, ganz geile Jungs, wo du da representest, Strubi Beats, technisch, Danke. Beats technisch, Rap technisch, Flow technisch, einfach geil. Ganz geil. Es Von gibt kein, ganzem Herzen danke, gibt Bruder. keinen zweiten, einmal ich kenne keinen zweiten hier in der Schweiz, wo die Schiene fährt wie du. An dieser Stelle, Hey, das ist eine riesige Ehre, so etwas zu hören, Bruder, Mann. Ohne Scheiß, Mann. Wo Ja, du, ist weißt, true, ich, true. darum liebe ich euch Berner, Alter, Mann. Ohne Scheiß. Aber du hast mir jetzt erst recht richtig geile Props gegeben, Mann. Muss Danke, sagen, Bro. ganz Nee, geil. Bro. Wir kommen jetzt zu der Fun-Frage. Seid ihr ready, meine Ladies and Gentlemen? Let's get it. Let's get it. Ich freue mich. Tupac oder Biggie? Tupac. LA oder New York? LA, weil ich bei dir war. Ja, das Mit habe ich uns schon, in New York auch. das habe ich schon gedacht. US Rap oder DE Rap? US Rap. CH Rap oder DE Rap? CH Rap. New School oder Old School? Ja, schwierig zu sagen. Es gibt natürlich richtige Klassiker bei Old School, aber ich würde jetzt sagen New School, weil ich mich selber auch daran orientiere. Nein, nein, ich muss es zurücknehmen. Keins von beiden. Weil beides hat einfach ihre Spezialität. Da machst du eine neue Kategorie, Middle School. Genau, Middle School. Das ist gut gewesen, das ist 50 gut gewesen. Cent. Middle School. 50 Cent oder The Game? 50 Cent, definitiv. West Coast oder East Coast? West Side, West Baby, Side. for life. Weed oder Rauch? Weed, Kaffee oder Tee? Coffee, Ich bin der JK und ich bin. The King. Das ist eine geile Frage. Nein, ich bin der Vater von Trap. Ja, wie du weißt, Bro, wie du weißt. Immer wenn ich aufstehe, denke ich ja. Scheiße, ich muss arbeiten. Also unter der Woche. Wenn ich eine Berühmtheit könnte heiraten, wäre das. Warte mal, ich werde mir Zeit geben. Lader nicht mehr Zeit. Lader auch wieder den Kopf, nackt, Wenn ich mit jede Kleider. Mit Kleider, nackt, lass dir auch wieder den Kopf gehen, Bro. Angelina Jolie, auch ich lade dir Zeit, Bro, ich geh schnell aufs WC, komm, gut, Spaß. Gang nur. Die Sache ist eben heiraten, weißt du? Heiraten ist schon etwas Spezielles, Mann. Ah doch, es gibt eine. Maya, die Sängerin von früher. Maya, kennst du die noch? Maya, MYA. Ja, Mann, das ist so eine Halb. Wow, ja. Oh ja, das ist ganz krank. Ja, ich bin voll verliebt in die gewesen, wo ich jung Ja, war. Mann, das ist aber ganz gut. Trap oder Drill? Drill. Du musst dir ein Wort auf die Stirn tätowieren. Riesengroß. Und das Wort wäre? King. Ja, nein, wenn ich jetzt müsste. Nein, warte mal. I need money. Also weiter geht's mit Ladies and Jadies. Das sind Fun-Fragen. Hier zeigen sie meistens ihre wahren Gesichter. Bei den Fun-Fragen weiss man, mit wem das man redet. Weiter geht's. Das stimmt. Wasser oder Feuer? Wasser. Superman oder Batman? Batman, definitiv. Batman oder Spider-Man? Batman, immer noch. Spider-Man oder Batman? Batman, immer noch. Superman oder Spider-Man? Spider-Man. Plötzlich Spider-Man. Wie habe ich mich selber verwirrt mit dieser Frage jetzt? Weiter geht's. Lil Kim oder Janet Jackson? Ich hätte jetzt eher gedacht, Lil Kim oder Foxy Brown. Aber dann sage ich Janet Jackson, weil sie ist einfach eine Legende, Mann. Lieblingsalbum ever? Oh gut, All Eyez on Me. Tupac. Oh, aber ist schwierig. All Eyez on Me und Get Rich or Die Trying. Nein, All Eyez on Me, All Eyez on Me, auch schon wegen der Kindheit und wie es mich geprägt hat. Wu-Tang Forever könnte ich auch noch dazu tun, aber ich müsste All Eyez on Me sagen von Tupac, ja. Das wäre wieder so eine Frage, wo ich gar keine Antwort könnte dazu geben. Eben, gell, eigentlich kann ich das auch nicht richtig, aber ich sage jetzt All Eyez on Me, weil das einfach zu grossen Impact auf mein Leben und auf Hip-Hop hat für mich. Yes, man, yes. So, meine Ladies and Gentlemen. Wir haben es durch hier. Ist das die letzte Frage gewesen? Ja, das ist die Das letzte hat Frage. Spaß gemacht. Also es hat noch hat eine mega Spaß. Abschlussfrage. Okay. Und dann ist echt durch, mehr oder weniger. Was würdest du den jungen Leuten da draussen mit auf den Weg geben? Die persönliche JK-Tipp zu der jungen Generation von heute. Es klingt jetzt zwar ein bisschen blöd, vor allem auch von der, was ich rappen und so ab und zu, aber ganz ehrlich, nehmt keine Drogen. Nehmt keine Drogen. Glaub mir, es ist viel geiler, das Leben clean. Das ist das jetzt, wo ich einfach die Kids mitgeben. Ja, Mann. Auf jeden Fall sagen Nein zu Drogen. Auf jeden Fall würde ich auch sagen. Sagt Nein zu Drogen, Mann. Egal wirklich. was für eine Droge, vor allem ob jetzt Alkohol oder Nikotin oder Koks oder Gras. Du bist nicht cooler, wenn du Drogen konsumierst. Im Gegensatz, du bist noch viel cooler, wenn du gar keine Drogen konsumierst. In den Augen Das hast du sehr gut gesagt. In den Augen Das hast du jetzt sehr gut von gesagt. den Leuten, die Drogen konsumieren, bist du viel cooler, wenn du keine Drogen konsumierst. Merkt euch. Ladies and Gentlemen, Applaus. Applaus in die Runde hier, eines Applaus. Applaus für dich, Mann. Dass du das auf die Beine gestellt hast, dass du das machst. Ich wünsche dir nur das Beste. Ich finde richtig geil, Bro, ja, Mann, dass du das Twitch-Game ernst nimmst. Vor allem, du machst es auch richtig, Brüder, Mann. Du machst es richtig. Yes, Bro, Mann. Ja, Merci Mann. vielmals. Geile Sache. Merci bist Von da ganzem gewesen. Herzen. Ladies and Gentlemen, Yes, ein riesen Applaus für JK Devontae, Mann. Was für ein Talk haben wir jetzt gehabt. 2,5 Stunden, Mann. Was für ein geiler Siech. Lasst nochmal Das was ist richtig Abo geil da. gewesen. Lasst alle nochmal ein Abo da beim Instagram von ihm, von meinem Boy. Und für mehr Infos folgt mir auf Twitch und auf YouTube. Let's go. Und yes, und merci bist du da gewesen, Bro. Hey, merci seid ihr alle da gewesen, Giele, Chat. Liebe ich, Mann, was für eine geile Community. Und let's go. Danke, dass ich an der dabei sein, Mann. Von ganzem Herzen. Ich wünsche Mann. noch viel Erfolg und ja, Mann, einen ganz schönen Abend. Und danke für die coole 2 Stunden, Bro. Ja, Mann, 2,5 sogar. 2,5 sogar, Mann. Yeah, Mann, so muss es sein. I see you, bro. Tschüss zusammen. Peace. Peace. Bleib mir nicht auf die Eier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Beschte. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment.